Guten Abend miteinander. Ich begrüße euch ganz herzlich zu einem kurzen Live von Swiss German Online und ich wollte euch vorstellen, was wir heute am Abend machen. Heute am Abend am 8. haben wir einen VIP Schweizerdeutsch Kurs und in diesem Kurs reden wir ein bisschen über unsere Wände reden, die vier Wände, wo wir drin wohnen, und Farben. Farbe. Was für eine Farbe sollen wir die Wand streichen? Und ich weiß nicht, ob ihr das seht. Hinter mir, da haben wir so eine rohe Wand, eine Wand ohne Verputz. Das ist nicht echt, das ist eine Tapete. Wir haben da eine schöne Tapete. Mir gefällt das ganz gut. Wie gefällt euch das, wenn man so eine Tapete hat? Oder habt ihr lieber einfach weiße Wände, so wie man das in der Schweiz sehr viel sieht? Oder habt ihr lieber farbige Wände? Vielleicht Pastellfarben oder so sandige Farben, verschiedene Weiß oder so Cappuccino oder dann Gelb oder Orange oder Rot oder Blau, Violettön, Grün, Türkis, oder habt ihr gerne Tapeten, wo man zum Beispiel kann Bildtapeten haben und dann kann man sich in einen Wald versetzen. Man kann eine ganze Wald an die Wand tun. Also heute, wenn wir über Farben reden, zusammen diskutieren, wie wir am besten unsere Wohnung dekorieren, was unsere Lieblingsfarbe ist und so weiter. Wenn du möchtest dabei sein, dann kannst du auf swissgermanonline.com dich für einen VIP-Kurs einschreiben und das einen Monat lang gratis testen. Wir haben jede Woche eine neue Geschichte. Also heute geht es um Farben und Wände anstreichen, malen. Und die Geschichte ist in Dialogform. Und nach einer halben Stunde Livestream haben wir dann ein halbstundenlanges Treffen, wo auf Zoom ist, dass wir zusammen reden können und den Text noch einmal anschauen und uns ein bisschen besser kennenlernen. Das ist immer schön, wenn ich auch sehen kann, wer da auf der anderen Seite am Kurs teilnimmt, wer das ist, wie die Leute aussehen. Ja. Und wir haben eine ganz gute Gruppe, die ins Zoom-Treffen kommt, um zusammen Schweizerdeutsch zu reden. Also, ich lade dich herzlich ein. Komm auf Swiss German Online, tu es mal testen, schau, ob das nicht eine gute Art ist, um dein Schweizerdeutsch zu verbessern, mehr Schweizerdeutsch zu lernen. Alles ist übersetzt auf Englisch, also Dialoge sind übersetzt auf Englisch und du hast sie auf der Homepage und du hast Flashcards und du kannst gleichzeitig Schweizerdeutsch lernen. Und gleichzeitig haben wir am Dienstag, am 8. genauso einen Livestream mit der gleichen Geschichte auf Hochdeutsch. Also wenn du möchtest beides machen oder wenn du das auch möchtest anschauen, dann kannst du auf german.dog kannst gehen und schauen, was das ist. Das ist nach dem gleichen Prinzip die gleiche Geschichte und du kannst, wenn du möchtest, parallel Schweizerdeutsch und Hochdeutsch lernen. Also, ich würde mich freuen, dich zu sehen. Ich wünsche dir einen schönen Abend, alles Gute und bis zum nächsten Mal. Tschüss!